Howdy, un schön, dass du widder do satz zu Astroneer. Mir schauen jetzt widder auf den Mond und dermit die Ding aktivieren. Ich hoff, dass mer alles dabei haben. Also, gehen mer nochmal durch. Rover, Sitz, Batterie, Generator, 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 Plattform, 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 dreimal Generator, Batterie, Batterie im Rucksack, Kohle dreimal, müsst passen. Müsst passen, oder? Ja, Zink, Zink. Okay, das müsst mer haben. Dann starten mer, schauen mer auf den Mond und hoffen mer, dass das das richtige Material ist und dass mer easy cheesy das andere machen können. Müsst normal ja gehen. Und dann bauen mer bei der Ding unser neue Base, also unser zweite Base da auf. Ja, dann haben mer da auch unser Ding. So, jetzt müssen mer starten. Wo haben mer grad? Da müssen mer her, oder? Desolo, ja. Erdähnlicher Planet, bloß 50 Milliarden Mal kleiner. So. Das Problem ist jetzt halt, wo haben wir letztes Mal gestanden? Wo sind wir letztes Mal gestanden? Ich hoffe hier. Ich hoffe. Ich hoffe, hoffe, hoffe. Das ist das, wenn mer kein Leuchtfeuer und gar nichts haben. Ja, das schaut gut aus. Perfekt. Perfekt. Da haben mer genau das Richtige getroffen. So. Ich weiß zwar nicht, warum das jetzt wieder nicht geht. Doch. Jetzt haben mer überall Sauerstoff. Dann schauen mer, dass mer den irgendwo hinballern. Wenn mer zwar nicht so gut fahren können, oder? Hallo, der vielleicht auf. Ich hoff, dass mer überhaupt irgendwie fahren können. Ja, mal alles hier aus, was da drin ist. Wenn ich hiekrieg. Und einfach das Ding umsetzen, das ist so krank einfach. Vergiss ich jetzt mal, weil sonst war das ja nicht so. Du hast nicht einfach mal so schnell nix, dir nix, ganze Ding da umgesetzt. Du hast nix machen können, wenn das blöd da gestanden ist. Das ist der Sitz. Den packen mer aus. Batterie ballert mer rein. Die andere Batterie, die haben mer auch vorne hin. Dann. Gut. Hoffen mer, dass mer da gut hinkommen. Von der anderen Seite ist es auf alle Fälle besser gegangen, hab ich das Gefühl gehabt. Also ein bissel flacher war alles, ja. So. Ich würd jetzt einmal sagen, wir müssen ein bissel einen Umweg fahren. Weil wir da nicht so hinkommen, wie ich das gern hätt. Es gibt da so eine Einfahrt, aber da müsste man halt erstmal hinkommen. So. So. Schaut schon mal ganz gut aus, das Ganze. Mal da mal um. Oder auch nicht. Ah, das hab ich mir schon fast gedacht, dass das passiert. Das hab ich mir schon fast gedacht. Also viel zu viel Stromverbrauch. Und nämlich schon anderthalb von dem. Es gibt's ja nicht. Was? Das schafft er fast. Müssen wir mal kurz schauen. Den da auffüttern. Schaue mer mal kurz da, vielleicht kenne mer da irgendwo auße. Okay. Ah, das is so nervig. Ja, jetzt hammer schon da dran, dass mer die Batterien von dem adern. Is natürlich net der Sinn davon. Deswegen mache mer jetzt an dem da auch das da aus, das viel zu viel Strom braucht. Dass mer doch ein bissel terraformen. Wenn mer da hinkommen. Ich hoff, dass mer das net tun müssen. So. Hätt mer wahrscheinlich einfach von Haus aus so mache sollen. Einfach Terraform. Geht das schon. Und dann sind mer nämlich auch schon fast da. Sind mer eigentlich schon die ganze Zeit fast da. Ja, bloß net herkommen. Is ja das. So. Daher, daher. Gut. Ah, da schon ein bissel Strom erzeugt's grad. Das is gut. Jetzt kenne mer da volle Dampfsocke drüber fliegen. Genau. Schon sind mer da, wo mer hin möchten. An der Scheißding da. Immer net die kleine schöne Plattform abgegangen. Dum, dum. Dum, dum. Was mer halt ein bissel net so, ich würd jetzt mal sagen, is, wenn mer da so da muss, dass es dann einfach schon startet, dass mer dann irgendwie so Synchron-Start-Button hat oder so. So. Dann stecken mer mal an. Ja, aber wenn du eins ansteckst, dann kommst du fast nimmer runter am Anfang. Aber Strom produzieren sie noch net. Schalten mer mal alle aus davor. Aus. Aus. Okay. Numero uno auf Planeten Mond Desolo. Das erste Mal, dass mer da einen machen. Ja, wissen mer schon, dass das funktioniert, von dem her. Ich frag mich bloß, ob's noch was Schnelleres gab oder ob das einfach insgesamt zu langsam is. Ich hab das Gefühl, es dauert schon länger als beim anderen. Aus, aus, aus. Perfekt. Ah, es gibt nur zwei. Okay. Es gibt nur zwei Erhebungen da. Das is schon mal ganz cool zu wissen. Ich denk mal, jetzt kenne mer da rein. Und dann kenne mer da auch jetzt weitermachen. Ich lass die jetzt einfach vorerst mal da. Weil's ja wurscht is. Ich weiß jetzt auch grad nimmer, wo mer reinkommen, ich glaub da. Dann irgendwie einerkommen. Dann fahren mer jetzt lieber über Berg. Das Gefühl, das ist safer als wie anders. Okay, da hinten das Shuttle. Wahrscheinlich waren mer sogar schneller, wenn mer einfach gegangen waren. Weiß ja nicht, was ich mit dem Ding da hinten möcht. Aber jetzt haben mer schon drauf, jetzt ist auch schon wurscht. Bissel Übung ist nie schlecht mit dem Rover. Können mer sicher irgendwann noch brauchen. Uah. Ja, mega nervig so. Ah, jetzt. Jetzt erklärt's mir's. Da ist verbunden mit dem. Da ist es verbunden. Das ist gut zu wissen, dass das da verbunden ist. Und endlich, jetzt können mer endlich nach unten reigehen. Und das Innere anschalten, hoff ich mal. Das wird uns eh gleich, hey, da ist wieder nicht verbunden. Was ist denn jetzt los? Warum ist die andere Seite jetzt nicht verbunden, ha? Das erklärt mir jetzt einer aber schon, oder? So, ist jetzt mal einfach nice. Hi. So, bam, fertig. Ja, wurscht jetzt. Ich möchte jetzt nicht noch 10 Jahre rumwurschteln. Jetzt ist nicht schafft, dass das da gescheit macht. Eieiei. So, da geht's runter. Glaube ich gleich die Schlangending da. Ja. Jetzt ist aufgefallen, jetzt, wenn ich kurz davor war oder dort war, an so hohe Wände gewesen. Das ist beim ersten jetzt auch schon gewesen. Und bei dem halt auch. Und da ist halt auch direkt so. Also müssen wir einmal nach rechts. Mit rechts müssen wir. Hä? Bin ich jetzt blöd? Müssen wir da mal. Hey, ich bin ja direkt blöd, oder? Vorher war's genau da, so dass ich einmal rundum gehen hab können. Oder müssen. Und jetzt darf's auf einmal nicht gehen. Okay, es ist jetzt offen. Jetzt können wir's machen, geil. Nicer Scheiß. Geil, jetzt können wir da eine und die zweite anschalten. Das ist mal mega. Ich hoff, dass jetzt lauft diesmal. So, da braucht man wieder das spezielle Ding. Dann gehen wir wieder außen rum. Außen rum. Das soll ja das sein. Genau. Geometrischer Dreisatz, nicht gleich in ein stumpfes Pentachodon eingebettet. Okay. Machen wir gleich nur, weil wir das auch brauchen für das andere. Was ich nicht verstehe, wieso da drei so Dinger haben. Das ist für mich vielleicht ein bisschen unverständlich. Das mehr verstehen, wenn du einfach alle drei brauchst. War für mich logischer einfach. Desolo erweckt. Errungenschaft freigeschaltet. Sauber. Sauber, sauber, sauber. Jetzt können wir da einfach hinreisen. Bumm. Gehen wir einfach auf die Plattform da her. Gehen wir einfach mehr oder weniger wieder zurück zu unserem Planeten, oder? Genau. Ah, okay. Das ist einfach der Hauptding. Das sind einfach so Landeplattformen oder wie? Ich sag, irgendwas passiert da in der Mitte, wenn wir alle haben. Was da war, dass wir jetzt nur fünf Planeten vor uns haben. Braucht nämlich alle simme. Des schaut mir noch Biohazard an. Un ich weiß net, ob ma do einfach so hi kennen. Weil ich hab jetzt aa noch net irgendwie was anzugtechnisch do gefunden, was do weiterhilft. Ja gut. Ich bin mol gespannt, was do noch weiter so passiert. Dann ma do mol wieder zurückgehen. Einmal wieder unser Shuttle zurückbringen natürlich. Des is natürlich jetzt mega geil. Dunkler Schnittpunkt, dunkler Schnittpunkt. Man sieht's jetzt aa do. Do hab ich's letztens erst gemerkt, so. Man sieht do sogar wirklich alle Planeten so rumfliegen. Des do müsst mir sei do. Un do is der heller Schnittpunkt. Die großen sin eins, zwei, drei, vier. Ah ja, stimmt. Ich glaub, die großen machen so ein Ding frei, so ein wie do. Versteh zwar net, warum des so sei kann. Es kann do sei, dass es net so is. Aber ich denk mol, dass es so is. Gehn ma mol kurz auf die annern dann hinschauen. Ich glaub schon, dass die aa so ein Dreieck drauf haben. Un sonst tät mir des net mehr erschließen, warum do so viele Dinger haben. Okay, do haben auf alle Fälle aa so Dinger drauf, aber es schaut mir jetzt net so an, als tät des do interagieren kennen damit. Oder tät do irgendwas außerfahren. Schaut mir do net so aus, aber es hat bis jetzt noch nie so ausgeschaut. Von dem her, es is immer so e Sach. Okay, ja. Aber ich glaub trotzdem, dass do die fünf Dinger hintergängen und bis do heraußen dann die Dinger fahren und wenn ma dann des letzte einsetzen, wird irgendwas passieren. Und ich bin schon gespannt, was. Und ich möcht des jetzt unbedingt sehen. Und deswegen schauen ma gleich eigentlich, was ma auf dem nächsten Planeten brauchen. Weil jetzt können ma einfach sagen, jo, wir gehen jetzt zum Teleporter, teleport mich auf die Welt, teleport mich auf die Welt und kann einfach sagen, so, jo, wir brauchen jetzt kurz des, dann holen ma kurz des. Wir brauchen mol Wolfram, ja, dann holen ma halt schnell Wolfram. Ganz easy. Ganz easy cheesy is des. Genau, so. Dann schauen ma mol. Ich setz ja immer Dinger, dass ich weiß, wo ich hergekommen bin. Des is also ein großer Grund dafür. Weil ich sonst niemals wissen tät, wo ja mein Ausweg is. Okay, wo is ein Ausweg nimmer? Oder haben ma, na, haben ma net, gell? Haben ma einer gegangen. Hier sind ma einer gegangen. Hab ich do keine Dinger mehr einergesetzt? Oder bin ich von oben gekommen? Ich bin von oben gekommen, gell? Dort. Dort sind's. Also das is schon mega cool gemacht einfach. Das is schon mega cool gemacht. Dann gehen ma hier wieder auf. Und schauen ma mal, kann ma noch ein bissel Wolfram mitnehmen, wenn ma schon da sind. Jetzt müssen ma natürlich wieder zurückfliegen, weil sonst verlieren ma unser Shuttle und das is natürlich ein Schmarrn. Mit dem Shuttle können ma halt mehr Sachen transportieren als wie mir selber. Sag ja. Hey, ich check's net. Ich hab gesagt, ich bin einmal nach rechts und dann hab ich das net gesehen, oder was? Aha. Okay. Okay. Dann schauen ma, dass ma jetzt, tät ich mal sagen, noch ein bissel Wolfram mitnehmen. Das braucht ma natürlich net. Aber Wolfram braucht ma. Ja, das können ma immer brauchen. Jetzt müssen ma leider mal kurz den da anschalten. Weil ma dann Strom brauchen, aber das rentiert sich einfach mit viel mehr. Dem zum Durchfahren. So. Gut. Mal kurz den machen und den. Haben ma acht Ding dabei. Und da braucht ma im Prinzip eh nie. Und wenn ma's brauchen, haben ma's bei uns auch, oder? Wir können halt jetzt einfach auf den Mond raufgehen. Wir Kenne mer einfach aa ummert auf en Mond teleportieren? Es is zwar immer e bissel Teleportationszeit, was mer brauchen, aber es is schon geil gemacht und ich bin jetzt aa mega gehypt dafür, dass ich wissen möcht, was da jetzt passiert, wenn mer alle haben. Und ich weiß nicht, wie viel das jetzt noch spiel, weil, ja, vielleicht e Folge kann ich vielleicht jetzt noch, obwohl, nein, ich muss noch anders sehen. Ja, das wird sich wieder auf später vielleicht verziehen. Vielleicht mach ich das heit noch, aber ich muss halt aa noch Banished aufnehmen. Ja, sonst kommt morgen nix. Und Beat Cop möcht ich eigentlich aa noch aufnehmen und Assassin's Creed möcht ich noch aufnehmen und viel is noch zum Aufnehmen. Man merkt's. Gut, dann flieg ich wieder zurück. Wenn's euch gefallen hat, brauch ich noch gar nicht sagen, es sind erst 20 Minuten. Fliegen wir mal kurz zurück. Denken wir schon, haben wir doch noch gar keine Zeit gespielt, ey. Deswegen kann ich ja keine Folge mehr machen dann. Jetzt gleich. Ah ja, so. Scrollen wir mal raus. Ja, bitte? Danke. Ich würd gern den machen. Das ist verstrahlter Planet. Ich weiß nicht, was brauchen wir da irgendwie was? Wenig Sonne, wenig Wind, was ist das? Das ist der Eisplanet. Ich weiß nicht, braucht man da irgendwie Ausrüstung oder? Das ist halt auch so was, was ich glaub, dass das noch nicht so mit drin ist. Aber ich glaub, dass das auch noch kommt. Weil wenn's schon einen verstrahlten Planeten gibt und einen Eisplaneten und einen Wüstenplaneten, weißt, es gibt schon mal drei Sachen, da wo du gegenwirken musst. Ey, da ist mir so der Dschungelplanet, der macht jetzt da nicht viel. Aber wenn du sagst, ein verstrahlter Planet, da wo Strahlung ist, da musst du dich natürlich schützen mit einem anderen Anzug, da jetzt mal so sagen. So. Dann. Dann mal schauen, ob, ne? Mein neuer Anzug freigeschalten? Nee. Tundra. Verstrahlter Atrox. Kalidor. Glacio. Landschaft und noch weiter. Ich glaub, das passiert. Den kriegen wir, glaub ich, wenn wir alle haben. Okay, die kriegen wir, das sind fünf Anzüge. Ah, fünf Anzüge heißt fünfmal. Irgendwie haben wir neue Dinger gekriegt. Geil. Neue Farben. Natürlich auch cool. Jetzt haben wir mal verlassen. Dann nehmen wir gleich mal das. Hallo, danke, dass du einfach nicht das tust, was ich möcht. Das ist natürlich ein bissel schlechter geworden, seit das nimmer gefixt ist auf die Ding. Das ist auch mein Gefühl so mit dem Base Building Update. Wenn du das einfach runnerheben kannst, dann tut sich einfach reinbuggen, das Zeug, oder fällt halt einfach durch, obwohl es eigentlich nicht sollt. Ja. Okay. Okay. Ich glaube sogar auf unserem Planeten. 20 Minuten, ja. Ja, jetzt müssen wir mal wieder Dinger holen. So. So, so, so. Gehen wir einfach mal da drauf. Wolfram kann man immer brauchen. Ui, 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 ui. Bleibst du da? So. Gut, jetzt haben wir auf alle Fälle nicht so viel Zeug da. Das haben wir, das haben wir, das tät ich eigentlich gern. Aber jetzt haben wir keinen Sitz mehr, gell? Stimmt ja. Rover-Sitz, zwei Gemisch. Ich wusste es. Ich wusste, dass es kommt. Da natürlich wieder Gemisch brauch. Da haben wir noch eins, gut. Da sind sogar wirklich zwei Dinger rausgekommen. Das ist so krank einfach teilweise. Du kriegst einfach viel zu viel von den Schrott. Wir haben bloß die Feststoffdüsen gemacht. Und man kriegt einfach viel zu viel dafür. Gut, wir haben Batterien auch beide auf Ding lassen, auf Desolo. Ich tät jetzt mal sagen, das können wir leider Nee, kenne mer so eine bauen? Ich glaub schon, oder? So eine kenne mer doch machen. Unterkunft, Solarstrom, großes Lager, Plattform, Plattform, des nei. Rote Plattform. Baldachin, Figuren. Extra großer, kleiner Shuttle, mittleres, großes Shuttle. Schorera. Ich glaub, dass mer Landeplattform auch noch machen kenne. So, Landeplattform. Aluminium, Keramik. Zwei Keramik. Ein Aluminium. Ich glaub, mir haben kein Aluminium, weil das alles immer bloß so explizit aufhab. Ich weiß jetzt auch nicht, wie das ist, wenn wir den aufbauen. Wenn wir das aufbauen, ob das dann ein Mega-Ding gibt. Ich tät jetzt einfach gern mal das machen. Und den mal aufbauen. Ja, hallo? Jetzt gern oben drauf. Ja, unser Ding haben wir auch mal lassen. Also wir sagen, wir fahren jetzt damit mal zum unserem Ding, unserer Teleport-Plattform, unserer Hauptding. Dann kann ich euch gleich mal den schönen Weg zeigen, wo ich so ein bissel gebaut hab. Weil ich nicht immer so suchen wollt, hab ich einfach jetzt mal so gemacht. Ich hab da jetzt einfach mal durch den Berg durchgegraben und einigermaßen gerade Fläche gebaut. Natürlich, wenn du jetzt da mit dem Rover oder so drüber fährst, dann droppt das so weg alles, aber es ist ja wurscht, weil das kann man ja so oder so noch einsammeln. Und es geht jetzt bis zum Ding durch, bis auf. Und dann ist das richtig nice. Und ich hoff, dass ich, wenn ich das jetzt mal aufbaue, dass dann da auch eine Plattform entsteht, die wo wir hernehmen können für unsere Sachen, weil dann kann man nach und nach das Zeug viererfahren. Das ist jetzt ja nicht so weit. Jetzt kann man auf Ding auf wieder, auf den Rover. Und da schauen wir jetzt mal. Ich würd jetzt einfach gern da herbauen. So. Ja, genau so, wie man denkt. Ja. Geil. Das ist geil. So ist das cool. Wie man da einfach so drauf machen kann. Und das Torheisel, Torheisel. Dann können wir da mal ein bissel rumfahren. Es ist jetzt zwar keine Landeplattform dabei, aber die können wir ja selber machen. Dem her. So. Machen wir da noch so einen Ring rundum. Gut. Dann würd ich mal sagen, wenn's euch gefallen hat, lasst ein Abo da, lasst ein Like da. Wir sehen uns beim nächsten Mal, wenn wir auf den nächsten Planeten fliegen und die nächste Portalmaschine anschmeißen, dass wir das nächste Teil kriegen. Wenn's euch gefallen hat, wie gesagt, lasst ein Abo da, lasst ein Like da. Also, habe die Ehre.